Kurt Tucholski Aus 1930 Einmal müssen zwei auseinander gehen, Einmal will einer den anderen nicht mehr verstehen, Einmal gabelt sich jeder Weg und jeder geht allein. Wer ist daran schuld? Es gibt keine Schuld. Es gibt nur den Ablauf der Zeit. Solche Straßen schneiden sich in der Unendlichkeit. Jeder trägt den anderen mit sich herum. Etwas bleibt immer zurück. Einmal hat es euch zusammengespült. Ihr habt euch erhitzt, seid zusammengeschmolzen und dann erkühlt. Ihr wart euer Kind. Jede Hälfte sinkt nun herab, ein neuer Mensch. Jeder geht seinem Schicksal zu. Leben ist Wandlung. Jedes Ich sucht ein Du. Jeder sucht seine Zukunft und geht mit stockendem Fuß, Vorwärts gerissen vom Willen, ohne Erklärung und Gruß, in ein fernes Land. Was ist es? es kommt, Euer Kind. Would ich also kommen, wenn ich das Lügen? Wenn ich die Uhr das hab, dann ist der Lügen, in dem Lügen, ich glaube, wir ihr wissen. Vielen Dank.